Wir starten endlich zu unserer ersten langen Tour mit dem neuen Arto 78. Unser Ziel: Sonne, Freiheit und viele neue Eindrücke. Der erste Stopp führt uns nach Füssen an den wunderschönen Hopfensee, wo wir Freunde treffen und gemeinsam die Reise einläuten. Von dort geht es weiter durch die Schweiz, vorbei an beeindruckenden Berglandschaften, unser Ziel Turin. Danach zieht es uns Richtung Süden ans Mittelmeer, nach Sérignan, auf einen FKK Campingplatz direkt am Strand. Und schließlich endet Teil 1 unserer Reise im traumhaften Cremant bei Saint-Tropez auf dem Campingplatz Les Mûres. Begleitet uns auf dieser ersten Etappe mit Sonne, Freundschaft und dem Gefühl von grenzenloser Freiheit. Wenn euch das Video gefallen hat, vergesst nicht zu abonnieren, lasst uns einen Kommentar da und teilt unbedingt eure Italien-Tipps mit